Also Männer, ich freu mich ja wirklich narrisch auf unser langes Skiwochenende und unsere Hütten. Aber ich glaub, beim nächsten Mal müssen wir uns noch ein bissel besser abstimmen, wer was mitnimmt. Zu dir hab ich gesagt, du sollst einfach eine Verpflegung mitnehmen. Ja, hab ich doch. Ja, aber ich mein, da Brotzeit, Nudeln, Fleisch, was zum Essen halt. Und zu dir hab ich gesagt, du sollst was fürs Gesellschaftliche mitnehmen. Ja, fürs Gesellschaftliche. Was ist da verkehrt? Ich hab gemeint, Karten zum Schafkopfen oder Mensch, ärgere dich nicht oder so. Ja. Und zu dir hab ich gesagt, einfach ein bissel was für die Fahrt mitnehmen. Ja und, was meinst, was das ist? Eine Fahrt, hab ich gehört, halt einmal dazu, hä? Aber ich hab doch gesagt, um Getränke kümmer ich mich. Ja, und wie war's, wenn wir beim Hinfahren noch schnell beim Metzger ausspringen und jeder holt sich 10 Leberkassemmeln? Okay. Prost, der Helferbub. Und mit Rückweg. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.